Abschnitt 1 von Deutschland ein Wintermärchen. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Sonja. Deutschland ein Wintermärchen von Heinrich Heine. Abschnitt 1. Vorwort. Das nachstehende Gedicht schrieb ich im diesjährigen Monat Januar zu Paris, und die freie Luft des Ortes wehete in manche Strophe weit schärfer hinein, als mir eigentlich lieb war. Ich unterließ nicht, schon gleich zu mildern und auszuscheiden, was mit dem deutschen Klima unverträglich schien. Nichtsdestoweniger, als ich das Manuskript im Monat März an meinen Verleger nach Hamburg schickte, wurden mir noch mannigfache Bedenklichkeiten in Erwägung gestellt. Ich musste mich dem fatalen Geschäft des Umarbeitens nochmals unterziehen, und da mag es wohl geschehen sein, dass die ernsten Töne mehr als nötig abgedämpft oder von den Schellen des Humors gar zu heiter überklingelt wurden. Einigen nackten Gedanken habe ich im hastigen Unmut ihre Feigenblätter wieder abgerissen, und zimperlich spröde Ohren habe ich vielleicht verletzt. Es ist mir leid, aber ich tröste mich mit dem Bewusstsein, dass größere Autoren sich ähnliche Vergehen zur Schulde kommen ließen. Des Aristophanes will ich zu solcher Beschönigung gar nicht erwähnen, denn der war ein blinder Heide, und sein Publikum zu Athen hatte zwar eine klassische Erziehung genossen, wusste aber wenig von Sittlichkeit. Auf Cervantes und Molière könnte ich mich schon viel besser berufen, und ersterer schrieb für den hohen Adel beider Kastilien, letzterer für den großen König und den großen Hof von Versailles. Ach, ich vergesse, dass wir in einer sehr bürgerlichen Zeit leben, und ich sehe leider voraus, dass viele Töchter gebildeter Stände an der Spree, wo nicht gar an der Alster, über mein armes Gedicht die mehr oder minder gebogenen Näschen rumpfen werden. Was ich aber mit noch größerem Leidwesen voraussehe, das ist das Zetern jener Pharisäer der Nationalität, die jetzt mit den Antipathien der Regierungen Hand in Hand gehen, auch die volle Liebe und Hochachtung der Zensur genießen und in der Tagespresse den Ton angeben können, wo es gilt, jene Gegner zu befehden, die auch zugleich die Gegner ihrer allerhöchsten Herrschaften sind. Wir sind im Herzen gewappnet gegen das Missfallen dieser heldenmütigen Lakaien in schwarz-rot-goldener Livree. Ich höre schon ihre Bierstimmen. Du lästerst sogar unserer Farben, Verächter des Vaterlands, Freund der Franzosen, denen du den freien Rhein abtreten willst. Beruhigt euch. Ich werde eure Farben achten und ehren, wenn sie es verdienen, wenn sie nicht mehr eine müßige oder knechtische Spielerei sind. Pflanzt die schwarz-rot-goldene Fahne auf die Höhe des deutschen Gedankens, macht sie zur Standarte des freien Menschtums, und ich will mein bestes Herzblut für sie hingeben. Beruhigt euch, ich liebe das Vaterland ebenso wie ihr. Wegen dieser Liebe habe ich 13 Lebensjahre im Exile verlebt, und wegen eben dieser Liebe kehre ich wieder zurück ins Exil, vielleicht für immer, jedenfalls ohne zu flennen oder eine schiefmäulige Duldergrimasse zu schneiden. Ich bin der Freund der Franzosen, wie ich der Freund aller Menschen bin, wenn sie vernünftig und gut sind. Und weil ich selber nicht so dumm oder so schlecht bin, als dass ich wünschen sollte, dass meine Deutschen und die Franzosen, die beiden auserwählten Völker der Humanität, sich die Hälse brächen zum Besten von England und Russland und zur Schadenfreude aller Junker und Pfaffen dieses Erdballs. Seid ruhig, ich werde den Rhein nimmermehr den Franzosen abtreten, schon aus dem ganz einfachen Grunde, weil mir der Rhein gehört. Ja, mir gehört er, durch unveräußerliches Geburtsrecht. Ich bin des freien Rheins noch weit freierer Sohn, an seinem Ufer stand meine Wiege, und ich sehe gar nicht ein, warum der Rhein irgendeinem anderen gehören soll als den Landeskindern. Elsass und Lothringen kann ich freilich dem deutschen Reiche nicht so leicht einverleiben, wie ihr es tut, denn die Leute in jenen Landen hängen fest an Frankreich, wegen der Rechte, die sie durch die französische Staatsumwälzung gewonnen, wegen jener Gleichheitsgesetze und freien Institutionen, die dem bürgerlichen Gemüte sehr angenehm sind, aber dem Magen der großen Menge dennoch vieles zu wünschen übrig lassen. Indessen, die Elsässer und Lothringer werden sich wieder an Deutschland anschließen, wenn wir das vollenden, was die Franzosen begonnen haben, wenn wir diese überflügeln in der Tat, wie wir es schon getan im Gedanken, wenn wir uns bis zu den letzten Folgerungen desselben emporschwingen, wenn wir die Dienstbarkeit bis in ihrem letzten Schlupfwinkel, dem Himmel, zerstören, wenn wir den Gott, der auf Erden im Menschen wohnt, aus seiner Erniedrigung retten, wenn wir die Erlöser Gottes werden, wenn wir das arme, glückenterbte Volk und den verhöhnten Genius und die geschändete Schönheit wieder in ihre Würde einsetzen,
wie unsere großen Meister gesagt und gesungen, und wie wir es wollen, wir die Jünger. Ja, nicht bloß Elsass und Lothringen, sondern ganz Frankreich wird uns alsdann zufallen, ganz Europa, die ganze Welt. Die ganze Welt wird deutsch werden. Von dieser Sendung und Universalherrschaft Deutschlands träume ich oft, wenn ich unter Eichen wandle. Das ist mein Patriotismus. Ich werde in einem nächsten Buche auf dieses Thema zurückkommen. Mit letzter Entschlossenheit, mit strenger Rücksichtslosigkeit, jedenfalls mit Loyalität. Den entschiedensten Widerspruch werde ich zu achten wissen, wenn er aus einer Überzeugung hervorgeht. Selbst der rohesten Feindseligkeit will ich alsdann geduldig verzeihen. Ich will sogar der Dummheit Rede stehen, wenn sie nur ehrlich gemeint ist. Meine ganze schweigende Verachtung widme ich hingegen dem gesinnungslosen Wichte, der aus leidiger Scheelsucht oder unsauberer Privatgiftigkeit meinen guten Leumund in der öffentlichen Meinung herabzuwürdigen sucht und dabei die Maske des Patriotismus, wo nicht gar die der Religion und der Moral, benutzt. Der anarchische Zustand der deutschen politischen und literarischen Zeitungsblätterwelt ward in solcher Beziehung zuweilen mit einem Talente ausgebeutet, das ich schier bewundern musste. Wahrhaftig, Schufterle ist nicht tot. Er lebt noch immer und steht seit Jahren an der Spitze einer wohlorganisierten Bande von literarischen Strauchdieben, die in den böhmischen Wäldern unserer Tagespresse ihr Wesen treiben, hinter jedem Busch, hinter jedem Blatt versteckt liegen und dem leisesten Pfiff ihres würdigen Hauptmanns gehorchen. Noch ein Wort. Das Wintermärchen bildet den Schluss der neuen Gedichte, die in diesem Augenblicke bei Hoffmann und Campe erscheinen. Um den Einzeldruck veranstalten zu können, musste mein Verleger das Gedicht den überwachenden Behörden zu besonderer Sorgfalt überliefern, und neue Varianten und Ausmerzungen sind das Ergebnis dieser höheren Kritik. Hamburg, den 17. September 1844. Heinrich Heine. Caput I. Im traurigen Monat November war's, die Tage wurden trüber, der Wind riss von den Bäumen das Laub, da reiste ich nach Deutschland hinüber. Und als ich an die Grenze kam, da fühlte ich ein stärkeres Klopfen in meiner Brust, ich glaube sogar, die Augen begonnen zu tropfen. Und als ich die deutsche Sprache vernahm, da ward mir seltsam zumute. Ich meinte nicht anders, als ob das Herz recht angenehm verblute. Ein kleines Hafenmädchen sang, sie sang mit wahrem Gefühle und falscher Stimme, doch ward ich sehr gerührt von ihrem Spiele. Sie sang von Liebe und Liebesgram, Aufopferung und Wiederfinden, dort oben in jener besseren Welt, wo alle Leiden schwinden. Sie sang vom irdischen Jammertal, von Freuden, die bald zerronnen, vom Jenseits, wo die Seele schwelgt, verklärt in ew'gen Wonnen. Sie sang das alte Entsagungslied, das Eier, Popeia vom Himmel, womit man einlullt, wenn es greint, das Volk, den großen Lümmel. Ich kenne die Weise, ich kenne den Text, ich kenne auch die Herren Verfasser. Ich weiß, sie tranken heimlich Wein und predigten öffentlich Wasser. Ein neues Lied, ein besseres Lied, o Freunde, will ich euch dichten. Wir wollen hier auf Erden schon das Himmelreich errichten. Wir wollen auf Erden glücklich sein und wollen nicht mehr darben. Verschlemmen soll nicht der faule Bauch, was fleißige Hände erwarben. Es wächst in jedem Brot genug für alle Menschenkinder. Auch Rosen und Myrten, Schönheit und Lust und Zuckererbsen nicht minder. Ja, Zuckererbsen für jedermann, sobald die Schoten platzen. Den Himmel überlassen wir den Engeln und den Spatzen. Und wachsen uns Flügel nach dem Tod, so wollen wir euch besuchen, dort oben. Und wir essen mit euch die seligsten Torten und Kuchen. Ein neues Lied, ein besseres Lied, es klingt wie Flöten und Geigen. Das Miserere ist vorbei, die Sterbeglocken schweigen. Die Jungfer Europa ist verlobt mit dem schönen Geniusse, der Freiheit, sie liegen einander im Arm, sie schwelgen im ersten Kusse. Und fehlt der Pfaffensegen dabei, die Ehe wird gültig nicht minder, es lebe Bräutigam und Braut und ihre zukünftigen Kinder. Ein Hochzeitkarmen ist mein Lied, das Bessere, das Neue, in meiner Seele gehen auf die Sterne der höchsten Weihe. Begeisterte Sterne, sie lodern wild, zerfließen in Flammenbächen. Ich fühle mich wunderbar erstarkt, ich könnte Eichen zerbrechen. Seit ich auf deutsche Erde trat, durchströmen mich Zaubersäfte. Der Riese hat wieder die Mutter berührt, und es wuchsen ihm neu die Kräfte.
Caput II. Während die Kleine von Himmelslust getrillert und musiziret, ward von den preußischen Douaniers mein Koffer visitiert. Beschnüffelten alles, kramten herum, in Hemden, Hosen, Schnupftüchern. Sie suchten nach Spitzen, nach Bijouterien, auch nach verbotenen Büchern. Ihr Toren, die ihr im Koffer sucht, hier werdet ihr nichts entdecken. Die Konterbande, die mit mir reist, die habe ich im Kopfe stecken. Hier habe ich Spitzen, die feiner sind als die von Brüssel und Mecheln, und packe ich einst meine Spitzen aus, sie werden euch sticheln und hecheln. Im Kopfe trage ich Bijouterien, der Zukunft Krondiamanten, die Tempelkleinodien des neuen Gotts, des großen Unbekannten. Und viele Bücher trage ich im Kopf, ich darf es euch versichern, mein Kopf ist ein zwitscherndes Vogelnest von konfessierlichen Büchern. Glaubt mir, in Satans Bibliothek kann es nicht Schlimmere geben, sie sind gefährlicher noch als die von Hoffmann von Fallersleben. Ein Passagier, der neben mir stand, bemerkte, ich hätte jetzt vor mir den preußischen Zollverein, die große Douanenkette. Der Zollverein, bemerkte er, wird unser Volkstum begründen, er wird das zersplitterte Vaterland zu einem Ganzen verbinden. Er gibt die äußere Einheit uns, die sogenannt materielle, die geistige Einheit gibt uns die Zensur, die wahrhaft ideelle. Sie gibt die innere Einheit uns, die Einheit in Denken und Sinnen, ein einiges Deutschland tut uns Not, einig nach außen und innen. Caput III. Zu Aachen im alten Dome liegt Carolus Magnus begraben. Man muß ihn nicht verwechseln mit Karl Meyer, der lebt in Schwaben. Ich möchte nicht tot und begraben sein, als Kaiser zu Aachen im Dome, weit lieber lebte ich als kleinster Poet zu Stuckert am Neckarstrome. Zu Aachen langweilen sich auf der Straß die Hunde, sie flehen untertänig, gib uns einen Fußtritt, o Fremdling, das wird vielleicht uns zerstreuen ein wenig. Ich bin in diesem langweiligen Nest ein Stündchen herumgeschlendert, sah, wie der preußisches Militär hat sich nicht sehr verändert. Es sind die grauen Mäntel noch, mit dem hohen, roten Kragen, das Rot bedeutet Franzosenblut, sang Körner in früheren Tagen. Noch immer das hölzern pedantische Volk, noch immer ein rechter Winkel, in jeder Bewegung und im Gesicht der eingefrorene Dünkel. Sie stelzen noch immer so steif herum, so kerzengerade, geschniegelt, als hätten sie verschluckt den Stock, womit man sie einst geprügelt. Ja, ganz verschwand die Fuchtel nie, sie tragen sie jetzt im Innern. Das trauliche Du wird immer noch an das alte Er erinnern. Der lange Schnurrbart ist eigentlich nur des Zopftums neuere Phase. Der Zopf, der ehemals hinten hing, der hängt jetzt unter der Nase. Nicht übel gefiel mir das neue Kostüm, der Reuter, das muß ich loben. Besonders die Pickelhaube, den Helm mit der stählernen Spitze nach oben. Das ist so rittertümlich und mahnt an der Vorzeit holde Romantik, an die Burgfrau Johanna von Montfaucon, an den Freiherrn Fouquet Uhland Tieck. Das mahnt an das Mittelalter so schön, an Edelknechte und Knappen, die in dem Herzen getragen die Treu und auf dem Hintern ein Wappen. Das mahnt an Kreuzzug und Tournei, an Minne und frommes Dienen, an die ungedruckte Glaubenszeit, wo noch keine Zeitung erschienen. Ja, ja, der Helm gefällt mir, erzeugt vom allerhöchsten Witze, ein königlicher Einfall war's, es fehlt nicht die Pointe, die Spitze. Nur fürcht ich, wenn ein Gewitter entsteht, zieht leicht so eine Spitze herab auf euer romantisches Haupt, des Himmels modernste Blitze. Zu Aachen auf dem Posthausschild sah ich den Vogel wieder, der mir so tief verhaßt, voll Gift schaute er auf mich nieder. Du hässlicher Vogel, wirst du einst mir in die Hände fallen, so rupfe ich dir die Federn aus und hacke dir ab die Krallen. Du sollst mir dann in luftiger Höhe auf einer Stange sitzen, und ich rufe zum lustigen Schießen herbei die rheinischen Vogelschützen. Wer mir den Vogel herunterschießt, mit Zepter und Krone belehn ich den wackeren Mann. Wir blasen Tusch und rufen, es lebe der König! Ende von Abschnitt 1. Abschnitt 2 von Deutschland, ein Wintermärchen. Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Deutschland, ein Wintermärchen von Heinrich Heine. Abschnitt 2. Caput 4.
Zu Köln kam ich spät abends an. Da hörte ich rauschen den Rheinfluss. Da fächelte mich schon deutsche Luft. Da fühlte ich ihren Einfluss auf meinen Appetit. Ich aß dort Eierkuchen mit Schinken, und da er sehr gesalzen war, mußte ich auch Rheinwein trinken. Der Rheinwein glänzt noch immer wie Gold im grünen Römerglase, und trinkst du etwelche Schoppen zu viel, so steigt er dir in die Nase. In die Nase steigt ein Prickeln so süß, man kann sich vor Wonne nicht lassen. Es trieb mich hinaus in die dämmernde Nacht, in die widerhallenden Gassen. Die steinernen Häuser schauten mich an, als wollten sie mir berichten Legenden aus altverschollener Zeit, der heil'gen Stadt Köln-Geschichten. Ja, hier hat einst die Klerisei ihr frommes Wesen getrieben, hier haben die Dunkelmänner geherrscht, die Ulrich von Hutten beschrieben. Der Kankan des Mittelalters ward hier getanzt von Nonnen und Mönchen, hier schrieb Hochstraten, der Menzel von Köln, die giftgen Denunziationchen. Die Flamme des Scheiterhaufens hat hier Bücher und Menschen verschlungen, die Glocken wurden geläutet dabei und Kyrie Eleison gesungen. Dummheit und Bosheit buhlten hier, gleich Hunden auf freier Gasse. Die Enkelbrut erkennt man noch heut an ihrem Glaubenshasse. Doch siehe, dort im Mondenschein den kolossalen Gesellen, er ragt verteufelt schwarz empor, das ist der Dom von Köln. Er sollte des Geistes Bastille sein, und die listigen Römlinge dachten, in diesem Riesenkerker wird die deutsche Vernunft verschmachten. Da kam der Luther, und er hat sein großes Halt gesprochen. Seit jenem Tage blieb der Bau des Domes unterbrochen. Er ward nicht vollendet, und das ist gut, denn eben die Nichtvollendung macht ihn zum Denkmal von Deutschlands Kraft und protestantischer Sendung. Ihr armen Schelme vom Domverein, ihr wollt mit schwachen Händen fortsetzen das unterbrochene Werk und die alte Zwingburg vollenden. O törichter Wahn! Vergebens wird, geschüttelt der Klingelbeutel, gebettelt bei Ketzern und Juden sogar, ist alles fruchtlos und eitel. Vergebens wird der große Franz Liszt zum Besten des Doms musizieren und ein talentvoller König wird vergebens deklamieren. Er wird nicht vollendet, der Kölner Dom, obgleich die Narren in Schwaben zu seinem Fortbau ein ganzes Schiff voll Steine gesendet haben. Er wird nicht vollendet, trotz allem Geschrei der Raben und der Eulen, die altertümlich gesinnt so gern in hohen Kirchtürmen weilen. Ja, kommen wird die Zeit sogar, wo man, statt ihn zu vollenden, die inneren Räume zu einem Stall für Pferde wird verwenden. Und wird der Dom ein Pferdestall, was sollen wir dann beginnen mit den heil'gen drei Königen, die da ruhen im Tabernakel da drinnen? So höre ich fragen, doch brauchen wir uns in unserer Zeit zu genieren? Die heil'gen drei Könige aus Morgenland, die können woanders logieren. Folgt meinem Rat und steckt sie hinein in jene drei Körbe von Eisen, die hoch zu Münster hängen am Turm, der St. Lamberti geheißen. Der Schneiderkönig saß darin mit seinen beiden Räten, wir aber benutzen die Körbe jetzt für andere Majestäten. Zur rechten soll Herr Balthasar, zur linken Herr Melchior schweben, in der Mitte Herr Gaspar, Gott weiß, wie einst die drei gehaust im Leben. Die heil'ge Allianz des Morgenlands, die jetzt kanonisieret, sie hat vielleicht nicht immer schön und fromm sich aufgeführet. Der Balthasar und der Melchior, das waren vielleicht zwei Gäuche, die in der Not eine Konstitution versprochen ihrem Reiche und später nicht Wort gehalten. Es hat Herr Gaspar, der König der Mohren, vielleicht mit schwarzem Undank sogar belohnt sein Volk die Toren. Caput 5. Und als ich an die Rheinbrück kam, wohl an die Hafenschanze, da sah ich fließen den Vater Rhein im stillen Mondenglanze. Sei mir gegrüßt, mein Vater Rhein, wie ist es dir ergangen? Ich habe oft an dich gedacht, mit Sehnsucht und Verlangen. So sprach ich, da hörte ich im Wasser tief gar seltsam grämliche Töne, wie Hüsteln eines alten Manns, ein Brümmeln und weiches Gestöhne. Willkommen, mein Junge, das ist mir lieb, dass du mich nicht vergessen. Seit 13 Jahren sah ich dich nicht, mir ging es schlecht unterdessen. Zu Biberich hab ich Steine verschluckt, wahrhaftig, sie schmeckten nicht lecker, doch schwerer liegen im Magen mir die Verse von Niklas Becker.
Er hat mich besungen, als ob ich noch die reinste Jungfer wäre, die sich von niemand rauben lässt, das Kränzlein ihrer Ehre. Wenn ich es höre, das dumme Lied, dann möchte ich mir zerraufen, den weißen Bart, ich möchte fürwahr mich in mir selbst ersaufen. Dass ich keine reine Jungfer bin, die Franzosen wissen es besser, sie haben mit meinem Wasser so oft vermischt ihr Siegergewässer. Das dumme Lied und der dumme Kerl, er hat mich schmählich blamieret, gewissermaßen hat er mich auch politisch kompromittieret. Denn kehren jetzt die Franzosen zurück, so muß ich vor ihnen erröten, ich, der um ihre Rückkehr so oft mit Tränen zum Himmel gebeten. Ich hab sie immer so lieb gehabt, die lieben kleinen Französchen. Singen und springen sie noch wie sonst, tragen noch weiße Höschen. Ich möchte sie gerne wiedersehen, doch fürchte ich die Persiflage, von wegen des verwünschten Lieds, von wegen der Blamage. Der Alfred de Musset, der Gassenbub, der kommt an ihrer Spitze, vielleicht als Tambour, und trommelt mir vor all seine schlechten Witze. So klagt der arme Vater Rhein, konnt sich nicht zufrieden geben. Ich sprach zu ihm manch tröstendes Wort, um ihm das Herz zu heben. O fürchte nicht, mein Vater Rhein, den spöttelnden Scherz der Franzosen, sie sind die alten Franzosen nicht mehr, auch tragen sie andere Hosen. Die Hosen sind rot und nicht mehr weiß, sie haben auch andere Knöpfe, sie singen nicht mehr, sie springen nicht mehr, sie senken nachdenklich die Köpfe. Sie philosophieren und sprechen jetzt von Kant, von Fichte und Hegel, sie rauchen Tabak, sie trinken Bier, und manche schieben auch Kegel. Sie werden Philister, ganz wie wir, und treiben es endlich noch Ärger. Sie sind keine Voltairianer mehr, sie werden Hengstenberger. Der Alfrede de Musset, das ist wahr, ist noch ein Gassenjunge, doch fürchte nichts, wir fesseln ihm die schändliche Spötterzunge. Und trommelt er dir einen schlechten Witz, so pfeifen wir ihm einen schlimmern. Wir pfeifen ihm vor, was ihm passiert, bei schönen Frauenzimmern. Gib dich zufrieden, Vater Rhein, denk nicht an schlechte Lieder, ein besseres Lied vernimmst du bald, leb wohl, wir sehen uns wieder. Caput 6. Den Paganini begleitete stets ein Spiritus familiaris, manchmal als Hund, manchmal in Gestalt des seligen Georg Harrys. Napoleon sah einen roten Mann vor jedem wichtigen Ereignis, Sokrates hatte seinen Dämon, das war kein Hirnerzeugnis. Ich selbst, wenn ich am Schreibtisch saß, des Nachts hab ich gesehen, zuweilen einen vermummten Gast, unheimlich hinter mir stehen. Unter dem Mantel hielt er etwas, verborgen, das seltsam blinkte, wenn es zum Vorschein kam und ein Beil, ein Richtbeil zu sein mir dünkte. Er schien von untersetzter Statur, die Augen wie zwei Sterne, er störte mich im Schreiben nie, blieb ruhig stehen in der Ferne. Seit Jahren hatte ich nicht gesehen den sonderbaren Gesellen, da fand ich ihn plötzlich wieder hier in der stillen Mondnacht zu Köln. Ich schlenderte sinnend die Straßen entlang, da sah ich ihn hinter mir gehen, als ob er mein Schatten wäre, und stand ich still, so blieb er stehen. Blieb stehen, als wartete er auf was, und förderte ich die Schritte, dann folgte er wieder, so kamen wir bis auf des Domplatz Mitte. Es ward mir unleidlich, ich drehte mich um und sprach, jetzt steh mir Rede, was folgst du mir auf Weg und Steg, hier in der nächtlichen Öde? Ich treffe dich immer in der Stund, wo Weltgefühle sprießen, in meiner Brust und durch das Hirn die Geistesblitze schießen. Du siehst mich an, so stier und fest, steh Rede, was verhüllst du? Hier unter dem Mantel, das heimlich blinkt, wer bist du und was willst du? Doch jener erwiderte trockenen Tons, sogar ein bisschen phlegmatisch, ich bitte dich, exorziere mich nicht und werde nur nicht empathisch. Ich bin kein Gespenst der Vergangenheit, kein grabentstiegener Strohwisch, und von Rhetorik bin ich kein Freund, bin auch nicht sehr philosophisch. Ich bin von praktischer Natur und immer schweigsam und ruhig, doch wisse, was du ersonnen im Geist, das führe ich aus, das tue ich. Und gehen auch Jahre drüber hin, ich raste nicht, bis ich verwandle in Wirklichkeit, was du gedacht, du denkst, und ich handle. Du bist der Richter, der Büttel bin ich, und mit dem Gehorsam des Knechtes vollstreck ich das Urteil, das du gefällt, und sei es ein ungerechtes.
Dem Konsul trug man ein Beil voran, zu Rom in alten Tagen. Auch du hast deinen Liktor, doch wird das Beil dir nachgetragen. Ich bin dein Liktor, und ich geh beständig mit dem blanken Richtbeile hinter dir. Ich bin die Tat von deinem Gedanken. Caput 7. Ich ging nach Haus und schlief, als ob die Engel gewiegt mich hätten. Man ruht in deutschen Betten so weich, denn das sind Federbetten. Wie sehnt ich mich oft nach der Süßigkeit des vaterländischen Fühles, wenn ich auf harten Matratzen lag, in der schlaflosen Nacht des Exiles. Man schläft sehr gut und träumt auch gut in unseren Federbetten. Hier fühlt die deutsche Seele sich frei von allen Erdenketten. Sie fühlt sich frei und schwingt sich empor zu den höchsten Himmelsräumen. O deutsche Seele, wie stolz ist dein Flug in deine nächtlichen Träumen! Die Götter erbleichen, wenn du nahst, du hast auf deinen Wegen gar manches Sternlein ausgeputzt mit deinen Flügelschlägen. Franzosen und Russen gehört das Land, das Meer gehört den Briten, wir aber besitzen im Luftreich des Traums die Herrschaft unbestritten. Hier üben wir die Hegemonie, hier sind wir unzerstückelt, die anderen Völker haben sich auf platter Erde entwickelt. Und als ich einschlief, da träumte mir, ich schlenderte wieder im hellen Mondschein die hallenden Straßen entlang in dem altertümlichen Köln. Und hinter mir ging wieder einher mein schwarzer, vermummter Begleiter. Ich war so müde, mir brachen die Knie, doch immer gingen wir weiter. Wir gingen weiter, mein Herz in der Brust war klaffend aufgeschnitten, und aus der Herzenswunde hervor die roten Tropfen glitten. Ich tauchte manchmal die Finger hinein, und manchmal ist es geschehen, dass ich die Haustürpfosten bestrich mit dem Blut im Vorübergehen. Und jedes Mal, wenn ich ein Haus bezeichnet in solcher Weise, ein Sterbeglöckchen erscholl fernher, wehmütig, wimmernd und leise. Am Himmel aber erblich der Mond, er wurde immer trüber, gleich schwarzen Rossen jagten an ihm die wilden Wolken vorüber. Und immer ging hinter mir einher mit seinem verborgenen Beile die dunkle Gestalt, so wanderten wir wohl eine gute Weile. Wir gehen und gehen, bis wir zuletzt wieder zum Domplatz gelangen. Weit offen standen die Pforten dort, wir sind hineingegangen. Es herrschte im ungeheuren Raum nur Tod und Nacht und Schweigen. Es brannten Ampeln hier und da, um die Dunkelheit recht zu zeigen. Ich wandelte lange den Pfeilern entlang und hörte nur die Tritte von meinem Begleiter, er folgte mir auch hier bei jedem Schritte. Wir kamen endlich zu einem Ort, wo funkelnde Kerzenhelle und blitzendes Gold und Edelstein, das war die Dreikönigskapelle. Die heiligen drei Könige jedoch, die sonst so still dort lagen, o Wunder, sie saßen aufrecht jetzt auf ihren Sarkophagen. Drei Totengerippe, fantastisch geputzt, mit Kronen auf den elenden, vergilbten Schädeln, sie trugen auch das Zepter in knöchernen Händen. Wie Hampelmänner bewegten sie die längst verstorbenen Knochen, die haben nach Moder und zugleich nach Weihrauchduft gerochen. Der eine bewegte sogar den Mund und hielt eine Rede sehr lange. Er setzte mir auseinander, warum er meinen Respekt verlange. Zuerst, weil er ein Toter sei, und zweitens, weil er ein König, und drittens, weil er ein Heiliger sei. Das alles rührte mich wenig. Ich gab ihm zur Antwort lachenden Muts, vergebens ist deine Bemühung, ich sehe, dass du der Vergangenheit gehörst in jeder Beziehung. Fort, fort von hier, im tiefen Grab ist eure natürliche Stelle, das Leben nimmt jetzt in Beschlag die Schätze dieser Kapelle. Der Zukunft fröhliche Kavallerie soll hier im Dome hausen, und weicht ihr nicht willig, so brauch ich Gewalt, und lasst euch mit Kolben lausen. So sprach ich und drehte mich um, da sah ich furchtbar blinken, des stummen Begleiters furchtbares Beil, und er verstand mein Winken. Er nahte sich, und mit dem Beil zerschmetterte er die armen Skelette des Aberglaubens, er schlug sie nieder ohn Erbarmen. Es dröhnte der Hiebe Widerhall aus allen Gewölben entsetzlich, Blutströme schossen aus meiner Brust, und ich erwachte plötzlich. Ende von Abschnitt 2. Abschnitt 3 von Deutschland ein Wintermärchen. Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain.
Deutschland, ein Wintermärchen von Heinrich Heine. Abschnitt 3. Caput 8. Von Köln bis Hagen kostet die Post 5 Taler, 6 Groschen preußisch. Die Diligence war leider besetzt, und ich kam in die offene Bichaise. Ein Spätherbstmorgen, feucht und grau, im Schlamme keuchte der Wagen, doch trotz des schlechten Wetters und Wegs durchströmte mich süßes Behagen. Das ist ja meine Heimatluft, die glühende Wange empfand es, und dieser Landstraßenkot, er ist der Dreck meines Vaterlandes. Die Pferde wedelten mit dem Schwanz, so traulich wie alte Bekannte, und ihre Mistküchlein dünkten mir schön, wie die Äpfel der Atalante. Wir fuhren durch Mühlheim. Die Stadt ist nett, die Menschen still und fleißig, war dort zuletzt im Monat Mai des Jahres 31. Damals stand alles im Blütenschmuck, und die Sonnenlichter lachten, die Vögel sangen sehnsuchtsvoll, und die Menschen hofften und dachten. Sie dachten, die magere Ritterschaft wird bald von hinnen reisen, und der Abschiedstrunk wird ihnen kredenzt aus langen Flaschen von Eisen. Und die Freiheit kommt mit Spiel und Tanz, mit der Fahne der weiß-blau-roten, vielleicht holt sie sogar aus dem Grab den Bonaparte, den Toten. Ach Gott, die Ritter sind immer noch hier, und mancher dieser Gäuche, die Spindeldürre gekommen ins Land, die haben jetzt dicke Bäuche. Die blassen Kanaillen, die ausgesehen wie Liebe, Glauben und Hoffen, sie haben seitdem in unserem Wein sich rote Nasen gesoffen. Und die Freiheit hat sich den Fuß verrenkt, kann nicht mehr springen und stürmen, die Trikolore in Paris schaut traurig herab von den Türmen. Der Kaiser ist auferstanden seitdem, doch die englischen Würmer haben aus ihm einen stillen Mann gemacht, und er ließ sich wieder begraben. Hab selber sein Leichenbegängnis gesehen, ich sah den goldenen Wagen und die goldenen Siegesgöttinnen drauf, die den goldenen Sarg getragen. Den elyseischen Feldern entlang, durch des Triumphes Bogen, wohl durch den Nebel, wohl über den Schnee, kam langsam der Zug gezogen. Misstönend schauerlich war die Musik, die Musikanten starrten vor Kälte, wehmütig grüßten mich die Adler der Standarten. Die Menschen schauten so geisterhaft, in alter Erinnerung verloren, der imperiale Märchentraum war wieder heraufbeschworen. Ich weinte an jenem Tag, mir sind die Tränen ins Auge gekommen, als ich den verschollenen Liebesruf, das Vive l'Empereur, vernommen. Caput 9. Von Köln war ich 7:45 des Morgens fortgereiset. Wir kamen nach Hagen schon gegen 3, da wird zu Mittag gespeiset. Der Tisch war gedeckt, hier fand ich ganz die altgermanische Küche. Sei mir gegrüßt, mein Sauerkraut, holdselig sind deine Gerüche. Gestofte Kastanien im grünen Kohl, so aß ich sie einst bei der Mutter. Ihr heimischen Stockfische seid mir gegrüßt, wie schwimmt ihr klug in der Butter. Jedwedem fühlenden Herzen bleibt das Vaterland ewig teuer. Ich liebe auch, recht braun geschmort, die Bücklinge und Eier. Wie jauchzen die Würste im spritzelnden Fett, die Krammetsvögel, die frommen, gebratenen Englein mit Apfelmus, sie zwitscherten mir, willkommen. Willkommen, Landsmann, zwitscherten sie, bist lange ausgeblieben, hast dich mit fremdem Gevögel so lang in der Fremde herumgetrieben. Es stand auf dem Tische eine Gans, ein stilles, gemütliches Wesen, sie hat vielleicht mich einst geliebt, als wir beide noch jung gewesen. Sie blickte mich an, so bedeutungsvoll, so innig, so treu, so wehe, besaß eine schöne Seele gewiß, doch war das Fleisch sehr zähe. Auch einen Schweinskopf trug man auf, in einer zinnernen Schüssel, noch immer schmückt man den Schweinen bei uns mit Lorbeerblättern den Rüssel. Caput 10. Dicht hinter Hagen ward es Nacht, und ich fühlte in den Gedärmen ein seltsames Frösteln, ich konnte mich erst zu Unna im Wirtshaus erwärmen. Ein hübsches Mädchen fand ich dort, die schenkte mir freundlich den Punsch ein, wie gelbe Seide das Lockenhaar, die Augen sanft wie Mondschein. Den lispelnd westfälischen Akzent vernahm ich mit Wollust wieder, viel süße Erinnerung dampfte der Punsch, ich dachte der lieben Brüder.
der lieben Westfalen, womit ich so oft in Göttingen getrunken, bis wir gerührt einander ans Herz und unter die Tische gesunken. Ich habe sie immer so lieb gehabt, die lieben, guten Westfalen, ein Volk so fest, so sicher, so treu, ganz ohne Gleißen und Prahlen. Wie standen sie prächtig auf der Mensur mit ihren Löwenherzen, es fielen so gerade, so ehrlich gemeint, die Quarten und die Terzen. Sie fechten gut, sie trinken gut, und wenn sie die Hand dir reichen zum Freundschaftsbündnis, dann weinen sie, sind sentimentale Eichen. Der Himmel erhalte dich, wackres Volk, er segne deine Saaten, bewahre dich vor Krieg und Ruhm, vor Helden und Heldentaten. Er schenke deinen Söhnen stets ein sehr gelindes Examen, und deine Töchter bringe er hübsch unter die Haube. Amen. Caput 11. Das ist der Teutoburger Wald, den Tacitus beschrieben. Das ist der klassische Morast, wo Varus stecken geblieben. Hier schlug ihn der Cheruskerfürst, der Hermann, der edle Recke. Die deutsche Nationalität, die siegte in diesem Drecke. Wenn Hermann nicht die Schlacht gewann, mit seinen blonden Horden, so gäb es deutsche Freiheit nicht mehr, wir wären römisch geworden. In unserem Vaterland herrschten jetzt nur römische Sprache und Sitten. Westfalen gäb es in München sogar, die Schwaben hießen Quiriten. Der Hengstenberg wär ein Haruspex und grübelte in den Gedärmen von Ochsen, Neander wär ein Augur und schaute nach Vögelschwärmen. Durch Pfeifer söffe Terpentin wie einst die römischen Damen, man sagt, dass sie dadurch den Urin besonders wohlriechend bekamen. Der Raumer wäre kein deutscher Lump, er wäre ein römischer Lumpatius. Der Freiligrath dichtete ohne Reim wie Weiland Flaccus Horatius. Der grobe Bettler, Vater Jan, der hieße jetzt Grobianus. Me Hercule, Maßmann spreche Latein, der Marcus Tullius Masmanus. Die Wahrheitsfreunde würden jetzt mit Löwen, Hyänen, Schakalen sich raufen in der Arena, anstatt mit Hunden in kleinen Journalen. Wir hätten einen Nero jetzt, statt Landesväter 3 Dutzend. Wir schnitten uns die Adern auf, den Schergen der Knechtschaft trutzend. Der Schelling wäre ganz an Seneca und käme in solchem Konflikt um. Zu unserem Cornelius sagten wir, Cacatum non est pictum. Gottlob, der Hermann gewann die Schlacht, die Römer wurden vertrieben, Varus mit seinen Legionen erlag, und wir sind Deutsche geblieben. Wir blieben Deutsch, wir sprechen Deutsch, wie wir es gesprochen haben. Der Esel heißt Esel, nicht Asinus, die Schwaben blieben Schwaben. Der Raumer blieb ein deutscher Lump in unserem deutschen Norden. In Reimen dichtet Freiligrath, ist kein Horaz geworden. Gottlob, der Maßmann spricht kein Latein, Birch Pfeifer schreibt nur Dramen und säuft nicht schnöden Terpentin wie Roms galante Damen. O Hermann, dir verdanken wir das, drum wird dir, wie sich gebühret, zu Detmold ein Monument gesetzt, hab selber subskribieret. Caput 12. Im nächtlichen Walde humpelt dahin die Chaise, da kracht es plötzlich. Ein Rad ging los, wir halten still, das ist nicht sehr ergötzlich. Der Postillion steigt ab und eilt ins Dorf und ich verweile. Um Mitternacht allein im Wald, ringsum ertönt ein Geheule. Das sind die Wölfe, die heulen so wild mit ausgehungerten Stimmen, wie Lichter in der Dunkelheit die feurigen Augen glimmen. Sie hörten von meiner Ankunft gewiß, die Bestien, und mir zur Ehre illuminieren sie den Wald und singen sie ihre Chöre. Das ist ein Ständchen, ich merke es jetzt, ich soll gefeiert werden. Ich warf mich gleich in Positur und sprach mit gerührten Gebärden. Mitwölfe, ich bin glücklich heut, in eurer Mitte zu weilen, wo so viel edle Gemüter mir mit Liebe entgegenheulen. Was ich in diesem Augenblick empfinde, ist unermeßlich. Ach, diese schöne Stunde bleibt mir ewig unvergesslich. Ich danke euch für das Vertrauen, womit ihr mich beehret, und dass ihr in jeder Prüfungszeit durch treue Beweise bewähret. Mitwölfe, ihr zweifeltet nie an mir, ihr ließet euch nicht fangen von Schelmen, die euch gesagt, ich sei zu den Hunden übergegangen. Ich sei abtrünnig und werde bald Hofrat in der Lämmerhürde. Dergleichen zu widersprechen war ganz unter meiner Würde.
Der Schafpelz, den ich umgehängt, zuweilen, um mich zu wärmen, glaubt mir's, er brachte mich nie dahin, für das Glück der Schafe zu schwärmen. Ich bin kein Schaf, ich bin kein Hund, kein Hofrat und kein Schellfisch. Ich bin ein Wolf geblieben, mein Herz, und meine Zähne sind wölfisch. Ich bin ein Wolf und werde stets auch heulen mit den Wölfen. Ja, zählt auf mich und helft euch selbst, dann wird auch Gott euch helfen. Das war die Rede, die ich hielt, ganz ohne Vorbereitung. Verstümmelt hat Kolb sie abgedruckt in der Allgemeinen Zeitung. Kaput 13. Die Sonne ging auf bei Paderborn mit sehr verdrossener Gebärde. Sie treibt in der Tat ein verdrießlich Geschäft, beleuchten die dumme Erde. Hat sie die eine Seite erhellt und bringt sie mit strahlender Eile der andern ihr Licht, so verdunkelt schon sich jene mittlerweile. Der Stein entrollt dem Sisyphus, der Danaiden Tonne, wird nie gefüllt und den Erdenball beleuchtet vergeblich die Sonne. Und als der Morgennebel zerrann, da sah ich am Wege ragen, im Frührotschein das Bild des Manns, der an das Kreuz geschlagen. Mit Wehmut erfüllt mich jedes Mal dein Anblick, mein armer Vetter, der du die Welt erlösen gewollt, du Narr, du Menschheitsretter. Sie haben dir übel mitgespielt, die Herren vom Hohen Rate. Wer hieß dich auch reden so rücksichtslos von der Kirche und vom Staate? Zu deinem Malheur war die Buchdruckerei noch nicht in jenen Tagen erfunden, du hättest geschrieben ein Buch über die Himmelsfragen. Der Zensor hätte gestrichen darin, was etwa anzüglich auf Erden, und liebend bewahrte dich die Zensur vor dem Gekreuzigtwerden. Ach, hättest du nur einen anderen Text zu deiner Bergpredigt genommen, besaßest ja Geist und Talent genug und konntest schonen die Frommen. Geldwechsler, Bankiers hast du sogar mit der Peitsche gejagt aus dem Tempel. Unglücklicher Schwärmer, jetzt hängst du am Kreuz als warnendes Exempel. Ende von Abschnitt 3. Abschnitt 4 von Deutschland ein Wintermärchen. Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Deutschland ein Wintermärchen von Heinrich Heine. Abschnitt 4. Kaput 14. Ein feuchter Wind, ein kahles Land, die Chaise wackelt im Schlamme. Doch singt es und klingt es in meinem Gemüt, Sonne, du klagende Flamme. Das ist der Schlussreim des alten Lieds, das oft meine Amme gesungen. Sonne, du klagende Flamme. Das hat wie Waldhornruf geklungen. Es kommt im Lied ein Mörder vor, der lebt in Lust und Freude, man findet ihn endlich im Walde gehängt, an einer grauen Weide. Des Mörders Todesurteil war, genagelt am Weidenstamme. Das haben die Rächer der Feme getan. Sonne, du klagende Flamme. Die Sonne war Kläger, sie hatte bewirkt, dass man den Mörder verdamme. Ottilie hatte sterbend geschrien, Sonne, du klagende Flamme. Und denke ich des Liedes, so denke ich auch der Amme, der lieben Alten. Ich sehe wieder ihr braunes Gesicht mit allen Runzeln und Falten. Sie war geboren im Münsterland und wußte in großer Menge Gespenstergeschichten, grausenhaft, und Märchen und Volksgesänge. Wie pochte mein Herz, wenn die alte Frau von der Königstochter erzählte, die einsam auf der Heide saß und die goldenen Haare strählte. Die Gänse mußte sie hüten dort als Gänsemagd und trieb sie, am Abend die Gänse wieder durchs Tor, gar traurig stehen blieb sie. Denn angenagelt über dem Tor sah sie ein Rosshaupt tragen. Das war der Kopf des armen Pferds, das sie in die Fremde getragen. Die Königstochter seufzte tief. »O Fallada, dass du hangest!« Der Pferdekopf herunterrief. »O wehe, dass du gangest!« Die Königstochter seufzte tief. »Wenn das meine Mutter wüsste!« Der Pferdekopf herunterrief, ihr Herz zerbrechen müsste. Mit stockendem Atem horchte ich hin, wenn die Alte ernster und leiser zu sprechen begann und vom Rotbart sprach, von unserem heimlichen Kaiser. Sie hat mir versichert, er sei nicht tot, wie da glauben die Gelehrten, er hause versteckt in einem Berg mit seinen Waffengefährten.
Kyffhäuser ist der Berg genannt, und drinnen ist eine Höhle. Die Ampeln erhellen so geisterhaft die hochgewölbten Säle. Ein Marsstall ist der erste Saal, und dorten kann man sehen vieltausend Pferde, blank geschirrt, die an den Krippen stehen. Sie sind gesattelt und gezäumt, jedoch von diesen Rossen kein einziges wiehert, kein einziges stampft, sind still wie aus Eisen gegossen. Im zweiten Saale auf der Streu sieht man Soldaten liegen, vieltausend Soldaten, bärtiges Volk, mit kriegerisch trotzigen Zügen. Sie sind gerüstet, von Kopf bis Fuß, doch alle diese Braven, sie rühren sich nicht, bewegen sich nicht, sie liegen fest und schlafen. Hoch aufgestapelt im dritten Saal sind Schwerter, Streitäxte, Speere, harnische, Helme von Silber und Stahl, altfränkische Feuergewehre. Sehr wenig Kanonen, jedoch genug, um eine Trophäe zu bilden. Hoch ragt daraus eine Fahne hervor, die Farbe ist schwarz-rot-gülden. Der Kaiser bewohnt den vierten Saal, schon seit Jahrhunderten sitzt er, auf steinernem Stuhl, am steinernen Tisch, das Haupt auf den Armen stützt er. Sein Bart, der bis zur Erde wuchs, ist rot wie Feuerflammen, zuweilen zwinkert er mit dem Aug, zieht manchmal die Braunen zusammen. Schläft er oder denkt er nach? Man kann's nicht genau ermitteln, doch wenn die rechte Stunde kommt, wird er gewaltig sich rütteln. Die gute Fahne ergreift er dann und ruft, »Zu Pferd, zu Pferde!« Sein reisiges Volk erwacht und springt, lautrasselnd empor von der Erde. Ein jeder schwingt sich auf sein Ross, das wiehert und stampft mit den Hufen. Sie reiten hinaus in die klirrende Welt, und die Trompeten rufen. Sie reiten gut, sie schlagen gut, sie haben ausgeschlafen. Der Kaiser hält ein strenges Gericht, er will die Mörder bestrafen. Die Mörder, die gemeuchelt einst, die teure, wundersame, goldlockichte Jungfrau Germania, Sonne, du klagende Flamme. Wohl mancher, der sich geborgen geglaubt und lachend auf seinem Schloss saß, er wird nicht entgehen dem rächenden Strang, dem Zorne Barbarossas. Wie klingen sie lieblich, wie klingen sie süß, die Märchen der alten Amme, mein abergläubisches Herze jauchzt, Sonne, du klagende Flamme. Caput 15. Ein feiner Regen prickelt herab, eiskalt wie Nähnadelspitzen. Die Pferde bewegen traurig den Schwanz, sie warten im Kot und schwitzen. Der Postillion stößt in sein Horn, ich kenne das alte Getute. Es reiten drei Reiter zum Tor hinaus, es wird mir so dämmerig zumute. Mich schläferte und ich entschlief, und siehe, mir träumte am Ende, daß ich mich in dem Wunderberg beim Kaiser Rotbart befände. Er saß nicht mehr auf steinernem Stuhl, am steinernen Tisch wie ein Steinbild, auch sah er nicht so ehrwürdig aus, wie man sich gewöhnlich einbildt. Er watschelte durch die Säle herum mit mir im trauten Geschwätze, er zeigte, wie ein Antiquar, mir seine Kuriosa und Schätze. Im Saale der Waffen erklärte er mir, wie man sich der Kolben bediene, von einigen Schwertern rieb er den Rost mit seinem Hermeline. Er nahm ein Pfauenwedel zur Hand und reinigte vom Staube gar manchen Harnisch, gar manchen Helm, auch manche Pickelhaube. Die Fahne stäubte er gleichfalls ab, und er sprach, mein größter Stolz ist, daß noch keine Motte die Seide zerfraß und auch kein Wurm im Holz ist. Und als wir kamen in den Saal, wo schlafend am Boden liegen vieltausend Krieger, kampfbereit, der Alte sprach mit Vergnügen, hier müssen wir leiser reden und gehen, damit wir nicht wecken die Leute. Wieder verflossen sind 100 Jahr, und Löhnungstag ist heute. Und siehe, der Kaiser nahte sich sacht den schlafenden Soldaten und steckte heimlich in die Tasch jedwedem einen Dukaten. Er sprach mit schmunzelndem Gesicht, als ich ihn ansah, verwundert, ich zahle einen Dukaten per Mann, als Sold, nach jedem Jahrhundert. Im Saale, wo die Pferde stehen, in langen schweigenden Reihen, da rieb der Kaiser sich die Händ, schien sonderbar sich zu freuen. Er zählte die Gäule Stück vor Stück und klätschelte ihnen die Rippen, er zählte und zählte mit ängstlicher Hast, bewegten sich seine Lippen. »Das ist noch nicht die rechte Zahl«, sprach er zuletzt verdrossen, »Soldaten und Waffen habe ich genug, doch fehlt es noch an Rossen.«
Rosskämme hab ich ausgeschickt, in alle Welt, die kaufen für mich die besten Pferde ein, hab schon einen guten Haufen. Ich warte, bis die Zahl komplett, dann schlag ich los und befreie mein Vaterland, mein deutsches Volk, das meine harret mit Treue. So sprach der Kaiser, ich aber rief: Schlag los, du alter Geselle, schlag los, und hast du nicht Pferde genug, nimm Esel an ihrer Stelle. Der Rotbart erwiderte lächelnd: Es hat mit dem Schlagen gar keine Eile. Man baute nicht Rom an einem Tag, gut Ding will haben Weile. Wer heute nicht kommt, kommt morgen gewiß, nur langsam wächst die Eiche. Und chi va piano, va sano, so heißt das Sprichwort im Römischen Reiche. Caput 16. Das Stoßen des Wagens weckte mich auf, doch sanken die Augenlider bald wieder zu, und ich entschlief und träumte vom Rotbart wieder. Ging wieder schwatzend mit ihm herum durch alle die hallenden Säle, er frug mich dies, er frug mich das, verlangte, daß ich erzähle. Er hatte aus der Oberwelt seit vielen, vielen Jahren, wohl seit dem siebenjährigen Krieg, kein Sterbenswort erfahren. Er frug nach Moses Mendelssohn, nach der Kaschin mit Interesse, frug er nach der Gräfin Dubarry, des 15. Ludwigs Mätresse. »O Kaiser«, rief ich, »wie bist du zurück? Der Moses ist längst gestorben, nebst seiner Rebekka, auch Abraham, der Sohn, ist gestorben, verdorben. Der Abraham hatte mit Lea erzeugt ein Bübchen, Felix heißt er. Der brachte es weit im Christentum, ist schon Kapellenmeister. Die alte Kaschin ist gleichfalls tot, auch die Tochter ist tot, die Klenke. Hermine Schesi, die Enkelin, ist noch am Leben, ich denke. Die Dubarry lebt lustig und flott, solange Ludwig regierte, der 15. nämlich, sie war schon alt, als man sie guillotinierte. Der König Ludwig der 15. starb ganz ruhig in seinem Bette, der 16. aber ward guillotiniert mit der Königin Antoinette. Die Königin zeigte großen Mut, ganz wie es sich gebührte, die Dubarry aber weinte und schrie, als man sie guillotinierte. Der Kaiser blieb plötzlich stille stehen und sah mich an mit den stieren Augen und sprach: »Um Gottes Willen, was ist das Guillotinieren?« »Das Guillotinieren«, erklärte ich ihm, »ist eine neue Methode, womit man die Leute jeglichen Stands vom Leben bringt zu Tode. Bei dieser Methode bedient man sich auch einer neuen Maschine, die hat erfunden Herr Guillotin, drum nennt man sie Guillotine. Du wirst hier an ein Brett geschnallt, das senkt sich, du wirst geschoben, geschwinde zwischen zwei Pfosten, es hängt ein dreieckig Ball ganz oben. Man zieht eine Schnur, dann schießt herab das Beil, ganz lustig und munter, bei dieser Gelegenheit fällt dein Kopf in einen Sack hinunter.« Der Kaiser fiel mir in die Red: »Schweig still, von deiner Maschine will ich nicht wissen, Gott bewahr, dass ich mich ihrer bediene. Der König und die Königin, geschnallt an einem Brette, das ist ja gegen allen Respekt und alle Etikette. Und du, wer bist du, dass du es wagst, mich so vertraulich zu duzen? Warte, du Bürschchen, ich werde dir schon die kecken Flügel stutzen. Es regt mir die innerste Galle auf, wenn ich dich höre sprechen. Dein Odem schon ist Hochverrat und Majestätsverbrechen.« Als solchermaßen in Eifer geriet der Alte und sonder Schranken und Schonung mich anschnob, da platzten heraus auch mir die geheimsten Gedanken. »Herr Rotbart«, rief ich laut, »du bist ein altes Fabelwesen. Geh, leg dich schlafen, wir werden uns auch ohne dich erlösen. Die Republikaner lachen uns aus, sehen sie an unserer Spitze so ein Gespenst mit Zepter und Kron, sie rissen schlechte Witze. Auch deine Fahne gefällt mir nicht mehr, die altdeutschen Narren verdarben mir schon in der Burschenschaft die Lust an den schwarz-rot-goldenen Farben. Das Beste wäre, du bliebest zu Haus, hier in dem alten Küffhäuser, bedenk ich die Sache ganz genau, so brauchen wir gar keinen Kaiser.« Caput 17. Ich habe mich mit dem Kaiser gezankt, im Traum versteht sich, im wachenden Zustand sprechen wir nicht mit Fürsten so widersetzlich. Nur träumend, im idealen Traum, wagt ihnen der Deutsche zu sagen die deutsche Meinung, die er so tief im treuen Herzen getragen. Als ich erwacht, fuhr ich einem Wald vorbei, der Anblick der Bäume, der nackten, hölzernen Wirklichkeit verscheuchte meine Träume.
Die Eichen schüttelten ernsthaft das Haupt, die Birken und Birkenreise, sie nickten so warnend, und ich rief: »Vergib mir, mein teurer Kaiser!« »Vergib mir, o Rotbart, das rasche Wort! Ich weiß, du bist viel weiser als ich, ich habe so wenig Geduld. Doch komme du bald, mein Kaiser. Behagt dir das Guillotinieren nicht, so bleib bei den alten Mitteln. Das Schwert für Edelleute, der Strick für Bürger und Bauern in Kitteln. Nur manchmal wechsle ab und lass den Adel hängen und Köpfe ein bisschen die Bürger und Bauern. Wir sind ja alle Gottesgeschöpfe. Stell wieder her das Halsgericht, das peinliche Karls des Fünften, und teile wieder ein das Volk nach Ständen, Gilden und Zünften. Das alte heilige römische Reich, stell's wieder her, das Ganze. Gib uns den modrigsten Plunder zurück, mit allem Firlefanze. Das Mittelalter, immerhin, das wahre, wie es gewesen, ich will es ertragen, erlöse uns nur von jenem Zwitterwesen, von jenem Kamaschenrittertum, das ekelhaft ein Gemisch ist, von gotischem Wahn und modernem Lug, das weder Fleisch noch Fisch ist. Jag fort das Komödiantenpack und schließe die Schauspielhäuser, wo man die Vorzeit parodiert. Komme du bald, o Kaiser. Ende von Abschnitt 4. Abschnitt 5 von Deutschland, ein Wintermärchen. Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Deutschland, ein Wintermärchen von Heinrich Heine. Abschnitt 5. Caput 18. Minden ist eine feste Burg, hat gute Wehr und Waffen. Mit preußischen Festungen habe ich jedoch nicht gerne was zu schaffen. Wir kamen dort an zur Abendzeit, die Planken der Zugbrück stöhnten, so schaurig, als wir hinübergerollt, die dunklen Gräben gähnten. Die hohen Bastionen schauten mich an, so drohend und verdrossen, das große Tor ging rasselnd auf, ward rasselnd wieder geschlossen. Ach, meine Seele ward betrübt, wie des Odysseus Seele, als er gehört, daß Polyphem den Felsblock schob vor die Höhle. Es trat in den Wagen ein Korporal und frug uns, wie wir hießen. Ich heiße niemand, bin Augenarzt und steche den Star, den Riesen. Im Wirtshaus ward mir noch schlimmer zumut, das Essen wollt mir nicht schmecken, ging schlafen sogleich, doch schlief ich nicht, mich drückten so schwer die Decken. Es war ein breites Federbett, Gardinen von rotem Damaste, der Himmel von verblichenem Gold, mit einem schmutzigen Quaste. Verfluchter Quast, der die ganze Nacht die liebe Ruhe mir raubte, er hing mir wie des Damokles Schwert so drohend über dem Haupte, schien manchmal ein Schlangenkopf zu sein, und ich hörte ihn heimlich zischen: »Du bist und bleibst in der Festung jetzt, du kannst nicht mehr entwischen.« »Oh, dass ich wäre«, seufzte ich, »dass ich zu Hause wäre, bei meiner lieben Frau in Paris, im Faubourg Poissonnière.« Ich fühlte, wie über die Stirne mir auch manchmal etwas gestrichen, gleich einer kalten Zensorhand, und meine Gedanken wichen. Gendarmen in Leichenlaken gehüllt, ein weißes Spukgewirre, umringte mein Bett, ich hörte auch unheimliches Kettengeklirre. Ach, die Gespenster schleppten mich fort, und ich hab mich endlich befunden an einer steilen Felsenwand, dort war ich festgebunden. Der böse, schmutzige Betthimmelquast, ich fand ihn gleichfalls wieder, doch sah er jetzt wie ein Geier aus, mit Krallen und schwarzem Gefieder. Er glich dem preußischen Adler jetzt und hielt meinen Leib umklammert, er fraß mir die Leber aus der Brust, ich habe gestöhnt und gejammert. Ich jammerte lange, da krähte der Hahn und der Fiebertraum erblaßte, ich lag zu Minden im schwitzenden Bett, der Adler ward wieder zum Quaste. Ich reiste fort mit Extrapost und schöpfte freien Odem, erst draußen in der freien Natur auf bückeburgschem Boden. Caput 19. O Danton, du hast dich sehr geirrt und musstest den Irrtum büßen. Mitnehmen kann man das Vaterland an den Sohlen, an den Füßen. Das halbe Fürstentum Bückeburg blieb mir an den Stiefeln kleben, so lehmichte Wege habe ich wohl noch nie gesehen im Leben.
Zu Bückeburg stieg ich ab in der Stadt, um dort zu betrachten die Stammburg, wo mein Großvater geboren ward. Die Großmutter war aus Hamburg. Ich kam nach Hannover um Mittagzeit und ließ mir die Stiefel putzen. Ich ging sogleich, die Stadt zu besehen. Ich reise gern mit Nutzen. Mein Gott, da sieht es sauber aus. Der Kot liegt nicht auf den Gassen. Viel Prachtgebäude sah ich dort, sehr imponierende Massen. Besonders gefiel mir ein großer Platz, umgeben von stattlichen Häusern. Dort wohnt der König, dort steht sein Palast, er ist von schönem Äußern, nämlich der Palast. Vor dem Portal, zu jeder Seite ein Schildhaus, Rotröcke mit Flinten halten dort Wacht, sie sehen drohend und wild aus. Mein Cicerone sprach, hier wohnt der Ernst August, ein alter, hochtorischer Lord, ein Edelmann, sehr rüstig für sein Alter. Idyllisch sicher haust er hier, denn besser als alle Trabanten beschützt ihn der mangelnde Mut von unseren lieben Bekannten. Ich seh ihn zuweilen, er klagt alsdann, wie gar langweilig das Amt sei, das Königsamt, wozu er jetzt hier in Hannover verdammt sei. An großbritannisches Leben gewöhnt, sei es ihm hier zu enge, ihn plage der Spleen, er fürchte schier, dass er sich mal erhänge. Vorgestern fand ich ihn traurig gebückt am Kamin in der Morgenstunde. Er kochte höchst selbst ein Lavement für seine kranken Hunde. Caput 20. Von Harburg fuhr ich in einer Stund nach Hamburg. Es war schon Abend, die Sterne am Himmel grüßten mich, die Luft war lind und labend. Und als ich zu meiner Frau Mutter kam, erschrak sie fast vor Freude. Sie rief, »Mein liebes Kind!« und schlug zusammen die Hände beide. »Mein liebes Kind, wohl 13 Jahr verflossen unterdessen, du wirst gewiss sehr hungrig sein, sag an, was willst du essen?« »Ich habe Fisch und Gänsefleisch und schöne Apfelsinen.« »So gib mir Fisch und Gänsefleisch und schöne Apfelsinen.« Und als ich aß mit großem Appetit, die Mutter ward glücklich und munter. Sie frug wohl dies, sie frug wohl das, verfängliche Fragen mitunter. »Mein liebes Kind, und wirst du auch recht sorgsam gepflegt in der Fremde? Versteht deine Frau die Haushaltung und pflegt sie dir Strümpfe und Hemde?« »Der Fisch ist gut, lieb Mütterlein, doch muß man ihn schweigend verzehren. Man kriegt so leicht eine Grät in den Hals, du darfst mich jetzt nicht stören.« Und als ich den braven Fisch verzehrt, die Gans ward aufgetragen, die Mutter frug wieder wohl dies, wohl das, mitunter verfängliche Fragen. »Mein liebes Kind, in welchem Land lässt sich am besten leben, hier oder in Frankreich, und welchem Volk wirst du den Vorzug geben?« »Die deutsche Gans, lieb Mütterlein, ist gut, jedoch die Franzosen, sie stopfen die Gänse besser als wir, auch haben sie bessere Soßen.« Und als die Gans sich wieder empfahl, da machten ihre Aufwartung die Apfelsinen, sie schmeckten so süß, ganz über alle Erwartung. Die Mutter aber fing wieder an, zu fragen sehr vergnüglich, nach 1000 Dingen, mitunter sogar nach Dingen, die sehr anzüglich. »Mein liebes Kind, wie denkst du jetzt? Treibst du noch immer aus Neigung die Politik? Zu welcher Partei gehörst du mit Überzeugung?« »Die Apfelsinen, lieb Mütterlein, sind gut, und mit wahrem Vergnügen verschlucke ich den süßen Saft, und ich lasse die Schalen liegen.« Caput 21. Die Stadt, zur Hälfte abgebrannt, wird aufgebaut allmählich. Wie ein Pudel, der halb geschoren ist, sieht Hamburg aus, trübselig. Gar manche Gassen fehlen mir, die ich nur ungern vermisse. Wo ist das Haus, wo ich geküsst, der Liebe erste Küsse? Wo ist die Druckerei, wo ich die Reisebilder druckte? Wo ist der Austerkeller, wo ich die ersten Austern schluckte? Und der Dreckwall, wo ist der Dreckwall hin? Ich kann ihn vergeblich suchen. Wo ist der Pavillon, wo ich gegessen so manchen Kuchen? Wo ist das Rathaus, worin der Senat und die Bürgerschaft getronet? Ein Raub der Flammen, die Flamme hat das Heiligste nicht verschonet. Die Leute seufzten noch vor Angst, und mit wehmütigem Gesichte erzählten sie mir vom großen Brand die schreckliche Geschichte. Es brannte an allen Ecken zugleich, man sah nur Rauch und Flammen, die Kirchentürme loderten auf und stürzten krachend zusammen. Die alte Börse ist verbrannt, wo unsere Väter gewandelt,
und miteinander jahrhundertelang so redlich als möglich gehandelt. Die Bank, die silberne Seele der Stadt und die Bücher, wo eingeschrieben jedweden Mannes Banko wert, Gottlob, sie sind uns geblieben. Gottlob, man kollektierte für uns, selbst bei den fernsten Nationen. Ein gutes Geschäft, die Kollekte betrug wohl an die 8 Millionen. Aus allen Ländern floss das Geld in unsere offenen Hände. Auch Viktualien nahmen wir an, verschmähten keine Spende. Man schickte uns Kleider und Betten genug, auch Brot und Fleisch und Suppen. Der König von Preußen wollte sogar uns schicken seine Truppen. Der materielle Schaden ward vergütet, das ließ sich schätzen, jedoch den Schrecken, unseren Schreck, den kann uns niemand ersetzen. Aufmunternd sprach ich, ihr lieben Leut, ihr müsst nicht jammern und flennen, Troja war eine bessere Stadt und mußte doch verbrennen. Baut eure Häuser wieder auf und trocknet eure Pfützen und schafft euch bessere Gesetze an und bessere Feuerspritzen. Gießt nicht zu viel Cayenne-Piment in eure Mock-Turtelsuppen, auch eure Karpfen sind euch nicht gesund, ihr kocht sie so fett mit den Schuppen. Kalkuten schaden euch nicht viel, doch hütet euch vor der Tücke des Vogels, der sein Ei gelegt in des Bürgermeisters Perücke. Wer dieser fatale Vogel ist, ich brauch es euch nicht zu sagen. Denk ich an ihn, so dreht sich herum das Essen in meinem Magen. Caput 22. Noch mehr verändert als die Stadt sind mir die Menschen erschienen. Sie gehen so betrübt und gebrochen herum, wie wandelnde Ruinen. Die Mageren sind noch dünner jetzt, noch fetter sind die Feisten. Die Kinder sind alt, die Alten sind kindisch geworden, die meisten. Gar manche, die ich als Kälber verließ, fand ich als Ochsen wieder. Gar manches kleine Gänschen ward zur Gans mit stolzem Gefieder. Die alte Gudel fand ich geschminkt und geputzt wie eine Sirene, hat schwarze Locken sich angeschafft und blendend weiße Zähne. Am besten hat sich konserviert mein Freund, der Papierverkäufer. Sein Haar ward gelb und umwallt sein Haupt, sieht aus wie Johannes der Täufer. Den, den sah ich nur von fern, er huschte mir rasch vorüber. Ich höre, sein Geist ist abgebrannt und war versichert bei Biber. Auch meinen alten Zensor sah ich wieder, im Nebel gebücket. Begegnet er mir auf dem Gänsemarkt, schien sehr da niedergedrücket. Wir schüttelten uns die Hände, es schwamm im Auge des Manns eine Träne. Wie freute er sich, mich wiederzusehen, es war eine rührende Szene. Nicht alle fand ich, manche hat das Zeitliche gesegnet. Ach, meinem Gumpelino sogar bin ich nicht mehr begegnet. Der Edle hatte ausgehaucht die große Seele soeben und wird als verklärter Seraph jetzt am Throne Jehovas schweben. Vergebens suchte ich überall den krummen Adonis, der Tassen und Nachtgeschirr von Porzellan, Feilbot in Hamburgs Gassen. Sarras, der treue Pudel, ist tot, ein großer Verlust. Ich wette, der Skampe lieber ein ganzes Schock Schriftsteller verloren hätte. Die Population des Hamburger Staats besteht seit Menschengedenken aus Juden und Christen, es pflegen auch die Letzteren nicht viel zu verschenken. Die Christen sind alle ziemlich gut, auch essen sie gut zu Mittag, und ihre Wechsel bezahlen sie prompt, noch vor dem letzten Respittag. Die Juden teilen sich wieder ein in zwei verschiedene Parteien, die Alten gehen in die Synagog und in den Tempel die Neuen. Die Neuen essen Schweinefleisch, zeigen sich widersetzig, sind Demokraten, die Alten sind vielmehr aristokratzig. Ich liebe die Alten, ich liebe die Neuen, doch schwör ich beim ewigen Gotte, ich liebe gewisse Fischchen noch mehr, man heißt sie geräucherte Sprotte. Caput 23. Als Republik war Hamburg nie so groß wie Venedig und Florenz, doch Hamburg hat bessere Austern, man speist die besten im Keller von Lorenz. Es war ein schöner Abend, als ich mich hinbegab mit Kampen. Wir wollten miteinander dort in Rheinwein und Austernschlamm pampen. Auch gute Gesellschaft fand ich dort, mit Freude sah ich wieder manch alten Genossen, zum Beispiel Chauve-Pied, auch manche neue Brüder. Da war der Wille, dessen Gesicht ein Stammbuch, worin mit Hieben die akademischen Feinde sich recht leserlich eingeschrieben.
Da war der Fuchs, ein blinder Heid und persönlicher Feind des Jehova, glaubt nur an Hegel und etwa noch an die Venus des Canova. Mein Campe war Amphitrio und lächelte vor Wonne, sein Auge strahlte Seligkeit wie eine verklärte Madonne. Ich aß und trank mit gutem Appetit und dachte in meinem Gemüte, der Campe ist wirklich ein großer Mann, ist aller Verleger Blüte. Ein anderer Verleger hätte mich vielleicht verhungern lassen, der aber gibt mir zu trinken sogar, werde ihn niemals verlassen. Ich danke dem Schöpfer in der Höhe, der diesen Saft der Reben erschuf und zum Verleger mir den Julius Campe gegeben. Ich danke dem Schöpfer in der Höhe, der durch sein großes Werde die Austern schaffen in der See und den Rheinwein auf der Erde, der auch Zitronen wachsen ließ, die Austern zu betauen. Nun lass mich, Vater, diese Nacht das Essen gut verdauen. Der Rheinwein stimmt mich immer weich und löst jedwedes Zerwürfnis in meiner Brust, entzündet darin der Menschenliebe Bedürfnis. Es treibt mich aus dem Zimmer hinaus, ich muß in den Straßen schlendern, die Seele sucht eine Seele und späht nach zärtlich weißen Gewändern. In solchen Momenten zerfließe ich fast vor Wehmut und vor Sehnen, die Katzen scheinen mir alle grau, die Weiber alle Hellenen. Und als ich auf die Drehbahn kam, da sah ich im Mondenschimmer ein hehres Weib, ein wunderbar, hochbusiges Frauenzimmer. Ihr Antlitz war rund und kerngesund, die Augen wie blaue Turkoasen, die Wangen wie Rosen, wie Kirschen der Mund, auch etwas rötlich die Nase. Ihr Haupt bedeckte eine Mütz von weißem gesteiftem Linnen, gefältelt wie eine Mauerkron mit Türmchen und zackigen Zinnen. Sie trug eine weiße Tunika bis an die Waden reichend, und welche Waden, das Fußgestell, zwar dorischen Säulen gleichend. Die weltlichste Natürlichkeit konnte man in den Zügen lesen, doch das übermenschliche Hinterteil verriet ein höheres Wesen. Sie trat zu mir heran und sprach, »Willkommen an der Elbe, nach 13-jähriger Abwesenheit, ich sehe, du bist noch derselbe. Du suchst die schönen Seelen vielleicht, die dir so oft begegend, und mit dir geschwärmt die Nacht hindurch in dieser schönen Gegend. Das Leben verschlang sie, das Ungetüm, die hundertköpfige Hyder. Du findest nicht die alte Zeit und die Zeitgenossinnen wieder. Du findest die holden Blumen nicht mehr, die das junge Herz vergöttert. Hier blühten sie, jetzt sind sie verwelkt, und der Sturm hat sie entblättert. Verwelkt, entblättert, zertreten sogar von rohen Schicksalsfüßen. Mein Freund, das ist auf Erden das Los von allem Schönen und Süßen. »Wer bist du?« rief ich. »Du schaust mich an, wie ein Traum aus alten Zeiten. Wo wohnst du, großes Frauenbild, und darf ich dich begleiten?« Da lächelte das Weib und sprach, »Du irrst dich, ich bin eine feine, anständige, moralische Person. Du irrst dich, ich bin nicht so eine. Ich bin nicht so eine kleine Mamsell, so eine welsche Lorettin, denn wisse, ich bin Harmonia, Hamburgs beschützende Göttin. Du stutzest und erschreckst sogar, du sonst so mutiger Sänger. Willst du mich noch begleiten jetzt? Wohlan, so zögre nicht länger.« Ich aber lachte laut und rief, »Ich folge auf der Stelle. Schreit du voran, ich folge dir«, und ging es in die Hölle. Ende von Abschnitt 5. Abschnitt 6 von Deutschland, ein Wintermärchen. Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Deutschland, ein Wintermärchen von Heinrich Heine. Abschnitt 6. Kaput 24. Wie ich die enge Saaltreppe hinauf, gekommen, ich kann es nicht sagen. Es haben unsichtbare Geister mich, vielleicht hinaufgetragen. Hier in Harmonias Kämmerlein verflossen mir schnell die Stunden. Die Göttin gestand die Sympathie, die sie immer für mich empfunden. »Siehst du«, sprach sie, »in früherer Zeit war mir am meisten teuer der Sänger, der den Messias besang, auf seiner frommen Leier. Dort auf der Kommode steht noch jetzt die Büste von meinem Klopfstock, jedoch seit Jahren dient sie mir nur noch als Haubenkopfstock.
Du bist mein Liebling jetzt, es hängt dein Bildnis zu Häupten des Bettes, und siehst du, ein frischer Lorbeer umkränzt den Rahmen des holden Porträtes. Nur, dass du meine Söhne so oft genagelt, ich muß es gestehen, hat mich zuweilen tief verletzt, das darf nicht mehr geschehen. Es hat die Zeit dich hoffentlich von solcher Unart geheilet und dir eine größere Toleranz sogar für Narren erteilet. Doch sprich, wie kam der Gedanke dir, zu reisen nach dem Norden in solcher Jahrzeit, das Wetter ist schon winterlich geworden? O meine Göttin, erwiderte ich, es schlafen tief im Grunde des Menschenherzens Gedanken, die oft erwachen zur unrechten Stunde. Es ging mir äußerlich ziemlich gut, doch innerlich war ich beklommen, und die Beklemmnis täglich wuchs, ich hatte das Heimweh bekommen. Die sonst so leichte französische Luft, sie fing mich an zu drücken, ich mußte Atem schöpfen hier, in Deutschland, um nicht zu ersticken. Ich sehnte mich nach Torfgeruch, nach deutschem Tabaksdampfe, es bebte mein Fuß vor Ungeduld, daß er deutschen Boden stampfe. Ich seufzte des Nachts und sehnte mich, daß ich sie wiedersehe, die alte Frau, die am Dammtor wohnt, das Lottchen wohnt in der Nähe. Auch jenem edlen alten Herrn, der immer mich ausgescholten und immer großmütig beschützt, auch ihm hat mancher Seufzer gegolten. Ich wollte wieder aus seinem Mund vernehmen den »dummen Jungen«. Das hat mir immer wie Musik im Herzen nachgeklungen. Ich sehnte mich nach dem blauen Rauch, der aufsteigt aus deutschen Schornsteinen, nach niedersächsischen Nachtigallen, nach stillen Buchenhainen. Ich sehnte mich nach den Plätzen sogar, nach jenen Leidensstationen, wo ich geschleppt das Jugendkreuz und meine Dornenkronen. Ich wollte weinen, wo ich einst geweint die bittersten Tränen. Ich glaube, Vaterlandsliebe nennt man dieses törichte Sehnen. Ich spreche nicht gern davon, es ist nur eine Krankheit im Grunde. Verschämten Gemüts verberge ich stets dem Publikum meine Wunde. Fatal ist mir das Lumpenpack, das, um die Herzen zu rühren, den Patriotismus trägt zur Schau, mit allen seinen Geschwüren. Schamlose, schäbige Bettler sind's, Almosen wollen sie haben, ein Pfennig Popularität für Menzel und seine Schwaben. O meine Göttin, du hast mich heut in weicher Stimmung gefunden, bin etwas krank, doch pfleg ich mich, und ich werde bald gesunden. Ja, ich bin krank, und du könntest mir die Seele sehr erfrischen, durch eine gute Tasse Tee, du mußt ihn mit Rum vermischen. Kaput 25. Die Göttin hat mir Tee gekocht und Rum hineingegossen, sie selber aber hat den Rum ganz ohne Tee genossen. An meine Schulter lehnte sie, ihr Haupt, die Mauerkrone, die Mütze ward etwas zerknittert davon, und sie sprach mit sanftem Tone: Ich dachte manchmal mit Schrecken dran, daß du in dem sittenlosen Paris so ganz ohne Aufsicht lebst bei jenen frivolen Franzosen. Du schlenderst dort herum und hast nicht mal an deiner Seite einen treuen deutschen Verleger, der dich als Mentor warne und leite. Und die Verführung ist dort so groß, dort gibt es so viele Sylphiden, die ungesund und gar zu leicht verliert man den Seelenfrieden. Geh nicht zurück und bleib bei uns. Hier herrschen noch Zucht und Sitte, und manches stille Vergnügen blüht auch hier in unserer Mitte. Bleib bei uns in Deutschland, es wird dir hier jetzt besser als ehemals munden. Wir schreiten fort, du hast gewiß den Fortschritt selbst gefunden. Auch die Zensur ist nicht mehr streng, Hoffmann wird älter und milder und streicht nicht mehr mit Jugendzorn dir deine Reisebilder. Du selbst bist älter und milder jetzt, wirst dich in manches schicken, und wirst sogar die Vergangenheit in besserem Lichte erblicken. Ja, dass es uns früher so schrecklich ging, in Deutschland ist Übertreibung. Man konnte entrinnen der Knechtschaft wie einst in Rom durch Selbstentleibung. Gedankenfreiheit genoss das Volk, sie war für die großen Massen. Beschränkung traf nur die geringe Zahl derjenigen, die drucken lassen. Gesetzlose Willkür herrschte nie, dem schlimmsten Demagogen ward niemals ohne Urteilsspruch die Staatskokarde entzogen. So übel war es in Deutschland nie, trotz aller Zeitbedrängnis. Glaub mir, verhungert ist nie ein Mensch in einem deutschen Gefängnis. Es blühte in der Vergangenheit so manche schöne Erscheinung des Glaubens und der Gemütlichkeit, jetzt herrscht nur Zweifel, Verneinung.
Die praktische äußere Freiheit wird einst das Ideal vertilgen, das wir im Busen getragen, es war so rein wie der Traum der Lilien. Auch unsere schöne Poesie erlischt, sie ist schon ein wenig erloschen, mit andern Königen stirbt auch Freiligrats Mohrenkönig. Der Enkel wird essen und trinken genug, doch nicht in beschaulicher Stille, es poltert heran ein Spektakelstück, zu Ende geht die Idylle. O könntest du schweigen, ich würde dir das Buch des Schicksals entsiegeln, ich ließe dir spätere Zeiten sehen, in meinen Zauberspiegeln. Was ich den sterblichen Menschen nie gezeigt, ich möchte es dir zeigen, die Zukunft deines Vaterlands, doch ach, du kannst nicht schweigen. Mein Gott, o Göttin, rief ich entzückt, das wäre mein größtes Vergnügen, lass mich das künftige Deutschland sehen, ich bin ein Mann und verschwiegen. Ich will dir schwören jeden Eid, den du nur magst begehren, mein Schweigen zu verbürgen dir, sag an, wie soll ich schwören? Doch jene erwiderte, schwöre mir in Vater Abrahams Weise, wie er Elisern schwören ließ, als dieser sich gab auf die Reise. Heb auf das Gewand und lege die Hand hier unten an meine Hüften und schwöre mir Verschwiegenheit in Reden und in Schriften. Ein feierlicher Moment, ich war, wie angeweht vom Hauche, der Vorzeit, als ich schwur den Eid nach uraltem Erzväterbrauche. Ich hob das Gewand der Göttin auf und legte an ihre Hüften die Hand, gelobend Verschwiegenheit in Reden und in Schriften. Caput 26. Die Wangen der Göttin glühten so rot, ich glaube, in die Krone stieg ihr der Rum, und sie sprach zu mir in sehr wehmütigem Tone. Ich werde alt, geboren bin ich am Tage von Hamburgs Begründung. Die Mutter war Schellfischkönigin, hier an der Elbe Mündung. Mein Vater war ein großer Monarch, Carolus Magnus geheißen. Er war noch mächtiger und klüger sogar als Friedrich der Große von Preußen. Der Stuhl ist zu Aachen, auf welchem er am Tage der Krönung ruhte. Den Stuhl, worauf er saß in der Nacht, den erbte die Mutter, die Gute. Die Mutter hinterließ ihn mir, ein Möbel von scheinlosem Äußern, doch böte mir Rothschild all sein Geld, ich würde ihn nicht veräußern. Siehst du, dort in dem Winkel steht ein alter Sessel, zerrissen, das Leder der Lehne, von Mottenfraß zernagt das Polsterkissen. Doch gehe hin und hebe auf das Kissen von dem Sessel, du schaust eine runde Öffnung dann, darunter einen Kessel. Das ist ein Zauberkessel, worin die magischen Kräfte brauen, und steckst du in die Ründung den Kopf, so wirst du die Zukunft schauen. Die Zukunft Deutschlands erblickst du hier, gleich wogenden Phantasmen, doch schaudre nicht, wenn aus dem Wust aufsteigen die Miasmen. Sie sprach's und lachte sonderbar, ich aber ließ mich nicht schrecken, neugierig eilte ich, den Kopf in die furchtbare Ründung zu stecken. Was ich gesehen, verrate ich nicht, ich habe zu schweigen versprochen, erlaubt ist mir zu sagen kaum, o Gott, was ich gerochen! Ich denke mit Widerwillen noch an jenen schnöden, verfluchten Vorspielgerüche, das schien ein Gemisch von altem Kohl und Juchten. Entsetzlich waren die Düfte, o Gott, die sich nachher erhuben, es war, als fegte man den Mist aus 36 Gruben. Ich weiß wohl, was Saint-Just gesagt, Weiland im Wohlfahrtsausschuss, man heile die große Krankheit nicht mit Rosenöl und Moschus. Doch dieser deutsche Zukunftsduft mocht alles überragen, was meine Nase je geahnt, ich konnte es nicht länger ertragen. Mir schwanden die Sinne, und als ich aufschlug, die Augen, saß ich an der Seite der Göttin noch immer, es lehnte mein Haupt an ihre Brust die Breite. Es blitzte ihr Blick, es glühte ihr Mund, es zuckten die Nüstern der Nase, bacchantisch umschlang sie den Dichter und sang mit schauerlich wilder Ekstase. Bleib bei mir in Hamburg, ich liebe dich, wir wollen trinken und essen, den Wein und die Austern der Gegenwart und die dunkle Zukunft vergessen. Den Deckel drauf, damit uns nicht der Mistduft die Freude vertrübet. Ich liebe dich, wie je ein Weib einen deutschen Poeten geliebet. Ich küsse dich, und ich fühle, wie mich dein Genius begeistert. Es hat ein wunderbarer Rausch sich meiner Seele bemeistert. Mir ist, als ob ich auf der Straße die Nachtwächter singen hörte. Es sind Hymenäen, Hochzeitmusik, mein süßer Lustgefährte. Jetzt kommen die reitenden Diener auch, mit üppig lodernden Fackeln,
sie tanzen eher über den Fackeltanz, sie springen und hüpfen und wackeln. Es kommt der hoch und wohlweise Senat, es kommen die Oberalten, der Bürgermeister räuspert sich und will eine Rede halten. In glänzender Uniform erscheint das Chor der Diplomaten, sie gratulieren mit Vorbehalt im Namen der Nachbarstaaten. Es kommt die geistliche Deputation, Rabbiner und Pasteure, doch ach, da kommt der Hoffmann auch mit seiner Zensorschere. Die Schere klirrt in seiner Hand, es rückt der wilde Geselle dir auf den Leib, er schneidet ins Fleisch, es war die beste Stelle. Caput 27. Was sich in jener Wundernacht des Weitern zugetragen, erzähl ich euch ein andermal, in warmen Sommertagen. Das alte Geschlecht der Heuchelei verschwindet, Gott sei Dank, heut, es sinkt allmählich ins Grab, es stirbt an seiner Lügenkrankheit. Es wächst heran ein neues Geschlecht, ganz ohne Schminke und Sünden, mit freien Gedanken, mit freier Lust, dem werde ich alles verkünden. Schon knospet die Jugend, welche versteht des Dichters Stolz und Güte, und sich an seinem Herzen wärmt, an seinem Sonnengemüte. Mein Herz ist liebend wie das Licht, und rein und keusch wie das Feuer, die edelsten Grazien haben gestimmt, die Saiten meiner Leier. Es ist dieselbe Leier, die einst mein Vater ließ ertönen, der selige Herr Aristophanes, der Liebling der Camönen. Es ist die Leier, worauf er einst den Paisteteros besungen, der um die Basileia gefreit, mit ihr sich emporgeschwungen. Im letzten Kapitel habe ich versucht, ein bisschen nachzuahmen, den Schluss der Vögel, die sind gewiss das Beste von Vaters Dramen. Die Frösche sind auch vortrefflich, man gibt, in deutscher Übersetzung, sie jetzt auf der Bühne von Berlin, zu königlicher Ergetzung. Der König liebt das Stück, das zeugt von gutem antiken Geschmacke, den Alten amüsierte weit mehr modernes Froschgequacke. Der König liebt das Stück, jedoch, wär noch der Autor am Leben, ich riete ihm nicht, sich in Person nach Preußen zu begeben. Dem wirklichen Aristophanes, dem ginge es schlecht im Armen, wir würden ihn bald begleitet sehen mit Chören von Gendarmen. Der Pöbel bekäm die Erlaubnis bald, zu schimpfen statt zu wedeln, die Polizei erhielte Befehl, zu fahnden auf den Edeln. O König, ich meine es gut mit dir und will einen Rat dir geben, die Totendichter, verehre sie nur, doch schone, die da leben. Beleid'ge lebendige Dichter nicht, sie haben Flammen und Waffen, die furchtbarer sind als Jovis Blitz, den ja der Poet erschaffen. Beleid'ge die Götter, die alten und neuen, des ganzen Olymps Gelichter, und den höchsten Jehova obendrein, beleid'ge nur nicht den Dichter. Die Götter bestrafen freilich sehr hart, des Menschen Missetaten, das Höllenfeuer ist ziemlich heiß, dort muß man schmoren und braten. Doch Heilige gibt es, die aus der Glut losbeten den Sünder, durch Spenden an Kirchen und Seelenmessen wird, erworben ein hohes Verwenden. Und am Ende der Tage kommt Christus herab und bricht die Pforten der Hölle, und hält er auch ein strenges Gericht, entschlüpfen wird mancher Geselle. Doch gibt es Höllen, aus deren Haft unmöglich jede Befreiung, hier hilft kein Beten, ohnmächtig ist hier des Welterlösers Verzeihung. Kennst du die Hölle des Dante nicht, die schrecklichen Zerzetten? Wen da der Dichter hineingesperrt, den kann kein Gott mehr retten. Kein Gott, kein Heiland erlöst ihn je aus diesen singenden Flammen. Nimm dich in Acht, dass wir dich nicht zu solcher Hölle verdammen. Ende von Abschnitt 6 und Ende von Deutschland, ein Wintermärchen von Heinrich Heine.